Ja, soll man auch noch haben. No, we don't want. Ist das nicht wunderschön? Wow.
je lasse le tweet. Ja. Junge, was war das denn bitte? Also, dass wir da nicht hochkommen, okay, alles klar. Die anderen auch nicht hochkommen. Okay, ja, Mann. Aber es ist nicht schlimm. Nein.
sowas ja sehr, sehr gerne. Also wir testen für euch ja sowas sehr, sehr gerne. Ne? Und einfach mal aus dem Ende zu gehen. Egal, ob du jetzt Paket kriegst oder Warte anbieter. Aber 10 Minuten für so einen Stop ist kurz, man kann das gar nicht genießen überhaupt. Dieses ja, etwas, was hier einfach erschaffen worden ist vor 10.000 von Jahren. Doch, von Tausend von Jahren. Genau, 1000 von Jahren. Das war ja erst voll. Gar nicht. Boah. Okay, raus für den Steg. Eklig. Doch. Entschuldigung. Ja, kann man. Ja, geschlafen. Haben Sie geschlafen, oder? Was war's? Geht's noch weiter? Honestly, yeah, he's like, get off. I mean, he's definitely trying to make moves because he got me this one.
dahinter.